Sie wohnen also in West Ham? Ja. Dort kenne ich Ihren Mann. Ich kenne keinen einzigen. Aber Gatsby müssen Sie doch kennen. Gatsby? Welchen Gatsby? Meine Familie, sie stammt aus dem mittleren Westen. Studiert habe ich in Oxford, lieber heißt mein Vater. Aus welcher Gegend im mittleren Westen? Aus San Francisco. Wen will Sie Gatsby überhaupt sehen? Sie sollen nichts davon wissen. Du sollst sie bloß einladen. Da lagen Sie nicht zu viel. Man kann die Vergangenheit nicht wiederholen. Man kann die Vergangenheit nicht wiederholen. Wieso nicht? Natürlich kann man das. Ihr denkt wohl, ich bin blöd, oder? Ihr habt den Kerl überprüft. Wenn du so ein Snob bist, warum bist du dann auf seine Party gekommen? Fisch, wie wollen wir ihn? Sie kennen ihn irgendwie aus der Zeit, bevor wir verheiratet. Waren reich, ey. Mein Bescheid! Der verdammte Feigling hat doch nicht einmal gehalten. Das waren zwei Autos. Da ist das K und eins, das wegfuhrt. So just ride! Just ride!